Das ist schon ein bisschen viel, aber das kann man, ich habe das ja jetzt hier, ne? Geschmack. Ne? Also läuft gut. Jetzt muss ich mal gucken, was der Laser macht. Den muss ich natürlich von der anderen Seite sehen. Seht ihr, hier kommt der Laser. Ich muss das mal von der anderen Seite filmen, damit ihr das mal besser seht. Oh, ha! Wisst ihr, was hier angeht? Feuerlöscher. Schon kommt die Feuerwehr, hofft er gerade draußen. Schon weg. Leider gefahren. Waffe. Hier ist ein bisschen viel, aber er merkt halt nicht, wenn er alle drin steht und so. Ne? Ich habe jetzt normales Licht hier an, mein Putzlicht, ne? Und da hängt der Feuermelder, der ging gerade an. Es ist der Hammer. Er macht mich richtig stolz. Ich muss mal wieder ein bisschen Licht hier machen. Ey. Oh Gott, oh Gott. Ja, hört der Feuer, ja?